So, jetzt sin mer, wo sin mer jetzt? In der Kneipe? Geil. Positionieren mich bei 45 Grad Südwest. Gehen Sie in Position. Wir treiben das Ziel raus. Over. Du, wart mal, ja. Mit dir hier. Wo bleiben? Den nehmen mer gleich mal mit, gell? Den guten Mo. Und den wirf ich mal. Da hinter die Theken. Hinter der Theke liegt es am besten. Weg das. Und die Verkleidung nehmen wir mit. Dann haben wir uns ein bissel der Situation angepasst. Ja, schau, da ist er um. Und da unten haben sie, was haben sie da? Das ist Hope Food Festival, kann das sein? Gottes Willen, nö. Sieh die Herrschaften, ha? Kennen wir die? Jetzt hätt ich eigentlich ganz gern eine Flasche, wie schaut denn aus? Zum Ablenken. Haben wir was? Nicht, gell? Sie stehen da unten. Scheiße, die kommen. Da drüben die Tür. Schön. Schön, oder? Entweder oder. Ja gut, er geht. Besser für ihn. Hey, wer sind Sie? Sie da. Entschuldigen Sie. Scheiße. Hey! Sir, könnten Sie mal kurz herkommen? Er hat sich umgezogen. Hey, Zentrale. Der bescheuert. Der blöden Rauferei, du. Wir haben hier immer noch Probleme. Ich gehe. Oder davon. Allerdings kommt der anders, ey. Dieser Blödmann. So, guck mal. Genau ins Hirn. Scheiße, gell? Haben wir gleich mal aufgeholt. Gibt gleich mal fette Minuspunkte. Aber die Tarnung müssen wir aufrechterhalten. Pass auf, lass den Deppen liegen. Ist eh wurscht. So, wie schaut da aus? Da hat man einen Ziegelstein, gell? Ja, was haben wir da schon? Eine Sniper, geil. Die schallgedämpft schon, oder? Das heißt, man könnte da rumsnipern, gell? Bei Bedarf. Aber blöderweise fällt es meistens auf. Wir haben möglicherweise feindliche Subjekte in der Nähe. Rücke vorsichtig vor. Over. Eine Annäherungsmine. Da hätt man C4, gell? Da steht er rum. Oh Gott. Wie soll ich da durchkommen? Der Grillmeister. Bacon, Ribs and T-Bones. Lauter Delikatessen. Und natürlich Leichen, gell? Misstrauisch. Scheiße, wo is das? Links herum, ha? Da drüben war's ein bissel besser. Man könnte sich natürlich ein bissel durchschlachten. Hier ganz und gar nicht. Ich seh mich mal um. Over. Pass auf, er sucht ein bissel. Scheiße. Is ihm aufgefallen schon, oder? Wobei, noch nicht ganz. Was denn? Wir haben hier vielleicht ein Problem. Zentrale, wir haben hier mehrere tote Personen. Zentrale. Die hätten mich fast erwischt. Wird erledigt. Eine Seuch mit denen. Okay, alles scheint normal zu sein, aber das ist es nicht. Bleibt wachsam. Wir schnappen ihn, bevor Ihre Jungs die Witterung aufnehmen können. Ich tät ja ganz gern runnergehen. Wart einmal, mein Stein, wo is denn der? Den mag ich haben. Ja, mach ich. Risiko. Hey, du hier, hat ein Bierfassel. Aber für das Bier vom Fass haben wir keine Zeit. Da wird die Lage ein bissel zu heikel. Pass auf, er steht da draußen. Dummerweise. Hallo, passt schon. Der marschiert da hinten, oder? Hoffentlich nicht da einer. Pass auf, jetzt wird die Lage ganz gut, oder? Zum Durchzischen. Probier's einmal. Scheiße, da rennt wer. Mann, schau weg. Gut, dass Sie hier sind. Augen offen. Verstanden. Hey, was haben wir da? Ein Riesenkürbis. Ja, pass auf, da unten. Negativ. Wir haben keinen Sichtkontakt. Zentrale, hier ist immer noch was im Gange. Vorsicht, ich komme. Wer ist da? Pass auf, ein Flascherl. Da haben wir Geiseln, oder wie? Wir verfolgen die Zielperson. Achtung, Zielperson ist flüchtig. Schee, Messer. Kann ich abrauchen. Okay, Buam, da bin ich schon mal. Bei de Zapfhähne. Es könnte allerdings noch ein langer Weg sein. Bis da hinten. Da, die sind überall. Der heilige Kass. Und bleibt wachsam. Verstanden. So, wie schaut das aus? Gibt's doch nicht. Wie konnte uns der Kerl einfach so entwischen? Da hat der Metzger sein Unwesen getrieben, gell? Wartet. Der Typ ist ein Geist. War nicht umsonst jahrelang der beste Mann, den die Agency hatte. Er ist das Skalpell und wir sind der Hammer. Wir sollten nicht hier sein, Mann. Ist nicht gut, die eigenen Leute zu jagen. Reg dich ab. Gewalt setzt sich immer durch. Egal, wie gut der Typ ist. Früher oder später kriegen wir ihn. Scheiße, Mann, Quatsch net. Schleich di. So, er tigert davon. Er geht auch, gell? Jetzt könnte man da durchkommen. Vielleicht aber nicht. Oh Gott. Entschuldigen Sie, Sir. Haben Sie sich verlaufen? Sehen uns wieder. Over. Wieder. Entschuldigen Sie. Hey! Nein, Mann, hast mich nicht gesehen. Schau weg. Sie zwingen mich. Alter, grad noch, gell? Und jetzt sind wir an Sheriff Skirky auf die Fersen. Der ist jetzt fällig. Den erschlag ich mit dem Dreiradl. Hey, wie passend. Der Friedhof ist schon da, gell? Da kann ich ihn dann gleich beerdigen. Die Hope Creek Kirche. Ja, da schau her. Der Bestatter ist schon da. Du, wie schaut denn aus? Eine Special-Waffe? Nein? Ja gut, wieder schlagen mit dem Kreuz. Er hat eine Waffe. Sheriff, tun Sie etwas! Sind Sie verletzt, mein Sohn? Oh, du Heiliger! Sie sind ein Schisser, Sheriff Skarky! Ich erschieße diesen kleinen Wichser! Ja gut, das war's mit dem Sheriff. Bitte, ich kann doch nicht in einer Kirche sterben. Letzte Chance. Wo ist Victoria? Verpiss dich einfach! Blackwater Park! Blackwater Park! Also, mal schauen, was das da. Hope in Schutt und Asche gelegt. Da brennt alles nieder. Auf jeden Fall haben wir die Mission abgeschlossen.